Robert Schumann, Brautgesang Das Haus benne da, ich und preis, ist laut. Das Empfangen hat ein lieblich Braut, zum Garten muss es erblühen. Aus dem Brautgemacht tritt ein herrlich Sonn, wie Nachtigallen locket die Flöte. Die Tische wuchern wie Beete und es springet des Weines goldener Bronn. Die Frauen erglühen zu Lilien und Rosen, wie die Lüfte, die Losen, die durch Blumen ziehen, Rauscht das Küssen und Kosen. Sommerlied Seinen Traum lindwob, Frühling kaum Wind schnob. Seht, wie es der Blüten Traum verweht, wie der Hauch kalt weht, wie der Strauch Halt steht, der so jung gewesen ist vorher. Ohne Lust schlägt Herz und die Brust trägt Schmerz. Oh, wie hob sie sonst sich frei und froh. Als ich dir lieb war, oh, wie mir trieb klar vor dem Blick ein Freudenlenz empor. Als ich dich gehen sah, einsam mich stehen sah, oh, wie trug ich's, dass mein Leben floh. Wo ist dein Kranz, Mai? Wohnt dir kein Glanz bei? Wann der liebe Sonnenschein zerran? Nachtigall schwing dich laut mit Schall, bring mich ab hinab zu Ross, hinab ins Grab.